Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem TGP Motorracing Kanal. Heute haben wir wieder ein Unboxing und zwar von einem KYT Helm, aber nicht irgendein KYT Helm, sondern wir haben heute hier die Enea Bastianini Replika aus 2023 und zwar die Indonesian Race oder Indonesia Race Replika. 2023 ist Enea Bastianini, glaube ich, 1 oder 2 Rennen davor gestürzt und konnte deswegen nicht mitfahren. Der Helm wurde aber schon vorgestellt, deswegen offiziell ist er ihn, glaube ich, nie gefahren, beziehungsweise ich finde keine Bilder. Aber war für den indonesischen Grand Prix 2023 bestimmt dieser Helm und er ist wunderschön. Er ist jetzt im 2025er Katalog reingekommen, der Helm, und auf dem Katalog sieht er so ein bisschen, ja, in Ordnung aus, aber hier in echt wunderschön. Ich würde sagen, wir sehen uns gleich nach dem Intro und dann schauen wir uns zusammen den Helm an. Dann würde ich sagen, starten wir. Schauen wir uns erstmal hier die Box an. Relativ unspektakulär und jede KYT-Box ist eigentlich in dem Sinne dann gleich. Genau, das einzige Mal, wo wir ein bisschen was Unterschiedliches hatten, war bei der Pecco World Championship Edition. Da haben wir so ein bisschen anderen Karton gehabt. Bei Suomi war das dann. Genau, wer es nicht weiß, KYT und Suomi gehören zusammen, sind die gleichen Marken. Und der S1XR GP und der KX1 Race GP, sprich wie wir ihn hier haben, sind im Prinzip 1:1 der gleiche Helm. Genau, also Pecco fährt im Prinzip den Suomi-Helm, Bastianini fährt hier den KYT-Helm. Genau, ich würde sagen, wir legen einfach direkt mal los. Und glaubt mir wirklich vom Design alles, wir haben das mal in dem Pecco-Video bei einem Unboxing, haben wir die zweimal nebeneinander gehalten, einmal KYT und einmal eben den Pecco-Helm und ihr seht, es ist 1:1 der gleiche Helm, nur im Prinzip anderes Label drauf und der KYT ist ein bisschen günstiger. Genau, so, ich würde sagen, wir starten jetzt einfach mal. Wir machen hier die Box auf. So, dann seht ihr gleich mal, wie das bei euch hier zu Hause ankommt. Hier haben wir schon den Helm. Den schauen wir uns aber gleich an. Ich würde sagen, wir nehmen erstmal kurz alle weiteren Sachen raus, die hier so drin sind. Da haben wir einmal ein paar Sticker und die Bedienungsanleitung. Hier hinten steht sogar drauf, im Prinzip der Distributor für Europa, Suomi. Genau, steht sogar hier auf der Bedienungsanleitung, falls ihr mir nicht glaubt. So, schon schauen wir mal. Da haben wir nämlich noch ein Pinlock, genau. Pinlock-Visier ist auch noch dabei. Und das war es auch schon. Ich nehme jetzt mal kurz hier den Helm raus. Packe ich den mal hier kurz auf die Seite. Genau, und ihr könnt sehen, der Karton ist leer. Das heißt, den schließe ich auch mal wieder. Haben wir schon alles aus dem Karton hier draußen, was drin ist. Und jetzt kommt der Helm. Leute, glaubt es mir, der ist so schön. Wirklich auf dem Katalog, ihr könnt euch gerne mal noch mal das Katalogbild anschauen, beziehungsweise auch bei uns im Shop sind die Bilder ja drin. Schaut er wirklich nicht so aus, wie er hier in echt ist. Ich hoffe, er kommt jetzt auch auf der Kamera dann so rüber, wie er jetzt hier gleich in echt aussieht. Genau, ich würde sagen, ich ziehe die Folie weg und dann schaut ihr euch erstmal 360 Grad an. Also, hier KYT, 2023er Replika aus Indonesien von Enea Bastianini. Schaut euch das an. Also er ist in so einer matten Version. Auf der einen Seite habt ihr hier so das Weinrot und auf der anderen Seite ist es hier so ein bisschen bläulicher. Ja, ich glaube, von oben kann man hier nochmal den Unterschied ganz gut sehen. Also hier nochmal das Rot, hier das Blau. Oh, und das ist so schön. Auch hier das Matte. Es sieht so geil aus mit dem Gold. Ihr könnt ja gerne mal in die Kommentare schreiben, jetzt auf den ersten Blick, wie euch hier der Helm gefällt. Wirklich, ich habe den ausgepackt. Das ist mal wieder seit langem so ein Helm, der mich so richtig geflasht hat. Vor allem, ich habe den ja vorbestellt, dann dachte ich mir, ja, auf den Fotos, okay, ist in Ordnung, kannst du mal einen bestellen. Ich habe den hier aus der Folie ausgepackt, ich war wirklich begeistert. Ich habe ihn hier auch den Kollegen gezeigt und die waren alle wirklich begeistert von dem Helm, weil er wirklich, wirklich geil ausschaut. Hier hinten auch nochmal, kann ich euch nochmal zeigen, ich glaube, das habe ich noch gar nicht gezeigt. Hier mit dem Bestia noch, Schriftzug. Ja, wunderschöner Helm, also wirklich, ich zeige ihn euch jetzt noch einmal kurz, 360 Grad. Damit ihr noch mal kurz aus jeder Richtung gesehen habt. Ja, würde mich echt interessieren, was ihr zum Helm sagt. Schreibt es gerne in die Kommentare. Dann kommen wir zum Material und zum Gewicht hier vom Helm. Wir haben hier Größe M und der wiegt 1450 Gramm. Ist immer plus minus 50 Gramm, je nachdem welche Größe. Ist also jetzt kein ultraschwerer Helm für einen, der FIM zugelassen ist. Da kommen wir aber gleich dazu. Das Material ist eine Tree-Fiber-Verbundschale, bestehend aus Kevlar, Glasfaser und Carbon. Genau, setzt sich im Prinzip aus diesen 3
Komponenten hier zusammen, ist eigentlich immer die gleiche Schale. Egal ob bei KYT oder Suomi, ist immer diese Tree Fiber Verbundschale. Kommen wir zum Preis. Der Helm kostet aktuell 799 €. Das ist der Listenpreis, der kann sich natürlich immer ändern. Deswegen der Link ist auf jeden Fall in der Beschreibung. Da seid ihr immer auf dem aktuellsten Stand. Kann teurer werden, kann aber auch ein bisschen günstiger werden. Deswegen, genau, wenn ihr euch dafür interessiert, einfach den Link in der Beschreibung klicken. Dann seid ihr immer beim richtigen Preis. Also Listenpreis aus dem Katalog eben 799 €. Dann hat er natürlich eine FIM-Zulassung. FIM-Zulassung ist im Prinzip für alle Racer da draußen, also gerade die Rennserien fahren, ist eine FIM-Zulassung Pflicht. Genau, ist im Prinzip einfach noch mal ein Stück drüber über dieser ECE 2206 Zulassung. Ich glaube, ECE 2206 sagt den einen oder anderen was, ist im Prinzip die ganz normale oder dieser aktuelle Helmstandard, ist eben ECE 2206 und dann darüber gibt es eben noch mal die FIM-Zulassung. Die misst noch mal einige Sachen anders. Da muss der Helm einfach nochmal steifer sein und ein paar andere Kriterien eben erfüllen, die auch gerade für den Racing-Bereich wichtig sind. Genau, also hier ein reiner Racing-Helm im Prinzip mit FIM-Zulassung. Was natürlich nicht heißt, dass ihr den nicht auf der Straße fahren könnt. Das hat letztens einer in die Kommentare geschrieben. Also er hat natürlich auch noch die ECE 2206 Zulassung. Sprich, der kann auch auf der Straße gefahren werden, aber ist eigentlich eben für den Racing-Bereich gedacht. Dann kommen wir zu den Features. Die zeige ich euch jetzt gleich ein bisschen näher am Helm. Dafür müsst ihr kurz ein Stück herkommen. Genau, ich muss kurz die Kamera verschieben. Leider habe ich keinen Kameramann dabei, deswegen ja, muss ich das jetzt hier alleine machen. Genau, ich hole euch kurz ein bisschen nach vorne und dann schauen wir uns den Helm nochmal genau im Detail an und die Features. So, ihr seid ein bisschen näher da. Ich hoffe, ihr könnt mich noch gut sehen und den Helm natürlich auch. Genau, fangen wir einfach mal an mit den Lufteinlässen. Also wir haben hier oben den Lufteinlass für die Stirn. Da habe ich ja mal ein bisschen bemängelt, dass der hier so ein bisschen, ja, billig wirkt, sage ich jetzt mal, weil er auch einfach ja, so relativ einfach zum Drücken ist. Das ist jetzt hier aber gefühlt bei dem Helm schon ein bisschen besser geworden. Ich weiß nicht, ob die das jetzt geändert haben. Ich schaue mal ganz kurz bei den anderen Varianten. Schauen wir mal hier. Schauen wir uns mal ganz kurz hier den Suomi an. Aha, okay, tatsächlich. Die haben meinen Wunsch erhört. So wie es aussieht, haben die hier dieses Teil einfach ein bisschen dicker gemacht. Ihr könnt sehen bei dem Helm, schauen wir mal, dass ich es hoffentlich ganz gut drauf kriege. Es ist relativ ja, lapprig. Es ist so ja, relativ dünn und es wirkt einfach so, als würde das Ding gleich abbrechen. Okay, ihr seht das, glaube ich, auch ein bisschen. Ich hoffe, man kann es sehen. So. Ja, das war eben der Verschluss davor und anscheinend haben sie das jetzt ein bisschen geändert. Jetzt zeige ich euch mal hier den Verschluss. Genau, ihr seht es. Den kann ich gar nicht mehr so richtig biegen, sondern der lässt sich gleich nach oben schieben. Also der ist einfach auch ein bisschen dicker geworden. Ich hoffe, man kann es ganz gut erkennen. Ich weiß nicht, ob das jetzt hier chargenweise ist oder ob es wirklich jetzt 2025 eben dieser Verschluss sich geändert hat. Würde mich auf jeden Fall freuen, weil das war eigentlich immer so ein Kritikpunkt, wo ich gesagt habe, ja, das ist eigentlich echt ein teurer Helm und dann hat man hier so ein ja, billiges Ding zum Runterdrücken, wo du echt Angst haben musst, dass es irgendwie abbricht. Ja, ihr habt es hoffentlich gerade auf dem Video sehen können. Deswegen ja, freut mich auf jeden Fall, dass sie das geändert haben und dann können wir das auf jeden Fall aus der Negativliste schon mal streichen. Das ist schon mal gut. Ja, das freut mich jetzt wirklich. Ich hoffe echt nicht, dass das jetzt hier chargenweise ist und wir jetzt komischerweise irgendwie einen besseren Verschluss oder so stammen. Aber normalerweise war ich immer den anderen Verschluss gewohnt. Naja, jetzt haben wir hier auf jeden Fall 2025er Kollektion. Hoffen wir mal, dass sich es geändert hat. Ja, machen wir auf jeden Fall weiter. Dann haben wir hier oben die zwei Öffnungen. Im Prinzip einmal für den oberen Kopfbereich. Hier haben wir noch den Lufteinlass für den Kinn. Den können wir im Prinzip hier bedienen. Das heißt, hier im Kinnbereich habt ihr den Schieber zum Hoch- und Runterschieben. Ich hoffe, man kann es ganz gut erkennen. Das ist leider, wenn man keinen Kameramann dabei hat, immer ein bisschen schwierig. Aber ich hoffe, jetzt verzeiht mir das. Genau, hier könnt ihr nochmal sehen, wie der Verschluss eben hoch und runter geht. Dann haben wir das Visier. Alle 5 Visiere müssen so geschlossen sein, dass sie nicht im Prinzip aufmachbar sind, ohne irgendwie was zu betätigen. Das heißt, man muss hier diesen Open-Knopf reindrücken und dann das Visier nach oben schieben. Oh, schauen wir mal, ob ich das hinkriege hier. Ja, genau. Also hier den Knopf nach oben drücken und dann im Prinzip geht das Visier hoch. Ich kann euch den Verschluss auch gleich hier noch ein bisschen zeigen. Genau. Dann ist das Visier in so 4 Stufen, sage ich jetzt mal Raspa. Also man hat jetzt hier die geschlossene Variante. Ich mache den jetzt mal nicht ganz zu, damit ihr es seht. Genau, also geschlossen. Dann habt ihr hier so die erste Stufe, zweite, die dritte Stufe und dann im Prinzip ganz offen.
Also die 4 Stufen gibt es hier bei dem Visier. Es ist einfach austauschbar hier mit diesem Open-Knopf. Das heißt, den hier runterdrücken, Visier raus, hier auf der anderen Seite auch und gleich wieder rein. Ist also ein relativ gutes Schnellwechselsystem hier, was das Visier angeht. Diese ganze Visierwechselmechanik, da haben wir uns schon mal in anderen Videos befasst. Da könnt ihr euch auch gerne mal das Pecco-Replika-Video anschauen. Das verlinke ich euch hier oben rechts gerne mal. Genau, da seht ihr, wie dieser Visierwechsel gemacht wird. Ist also nicht allzu schwierig. Genau, so. Hier ist er wieder eingerastet. Schauen wir uns mal hier das Innere vom Helm an. Hier haben wir einen ganz normalen Doppel-D-Ring-Verschluss. Sollte auch eigentlich jeder kennen. Ist so eigentlich bei den, sag ich mal, ja, Helmen, die so für den Racing-Bereich sind, standardmäßig dabei. Dann haben wir hier das Pull-System. Das heißt, die Innenschale kann von der Außenschale hier getrennt werden. Das heißt, falls ihr bewusstlos sein solltet und irgendwie auf der Rennstrecke liegt und der Wahrschal muss euch den Helm abziehen, kann er hier das im Prinzip ja, rausziehen. Und ihr liegt dann nur noch mit der Innenschale da und das Ganze kann von der Außenschale getrennt werden. Genau, auch Racing-Standard, hat eigentlich jeder Racing-Helm mittlerweile. Dann ganz, ganz großer Pluspunkt hier bei dem Helm, das finde ich so schön, das ist auch bei den Suomi-Helmen das Gleiche. Hier diese Variante ist in so einem Samt und ich weiß nicht, ob man das so erkennen kann, auch hier das KYT ist so reingestickt. Und im Prinzip in diesem Samt, das sieht so edel aus. Ja, ich hoffe, man kann das ganz gut erkennen. Ich habe euch den Helm jetzt noch mal so ein bisschen hier hin, damit ihr es sehen könnt. Ja, das wirkt auf jeden Fall sehr, sehr hochwertig und macht auch einfach von der Optik was her. Also sieht wirklich schön aus, muss man sagen. Dann würde ich sagen, kommen wir zur Anprobe vom Helm. Ich zeige euch den Helm jetzt nochmal 360 Grad getragen auf meinem Kopf. Genau, damit ihr auch mal seht, wie der getragen aussieht. Genau, das ist jetzt hier Größe M. Größe M ist an sich ein bisschen groß für mich, aber spielt jetzt hier bei dem Review eigentlich keine Rolle, damit wir einfach mal ganz kurz nur sehen können, wie der eben am Kopf getragen aussieht. So, ich mache das Visier mal zu. So, ihr habt es gehört, ist eingeklickt. Dann drehe ich mich einfach mal 360 Grad und ihr könnt euch den Helm einfach mal hier von allen Richtungen anschauen. Ja, fühlt sich super leicht an, 1450 Gramm. Kann man auf jeden Fall nicht meckern, ist nicht schwer oder so. Genau. Seht ihr auch von hinten nochmal. Ich glaube, auf der Seite müsste es das Rot sein, auf der anderen Seite das Blau. Ich hoffe, ich habe es jetzt richtig gesagt. Ne, hier ist das Rot, auf der anderen Seite das Blau. Sorry. Ja, auch für uns hier ein ganz, ganz neuer Helm. Schreibt es auf jeden Fall in die Kommentare, was ihr sagt, wie ihr den Helm findet. Wie gesagt, ich finde den wunderschön. Wenn ihr mal live vorbeikommen wollt und euch den Helm hier live anschauen wollt, kommt gerne vorbei. Aktuell haben wir den hier noch da. Wir haben nur einen einzigen bekommen, das ist der jetzt hier aktuell. Genau, der ist aktuell also noch verfügbar. Sprich, wenn ihr das Video relativ frisch seht, könnt ihr noch vorbeikommen und euch den mal anschauen. Genau, sonst kann ich nur kurz zum Sichtbereich sagen, da ist Suomi auf jeden Fall top. Da braucht ihr euch keine Sorgen machen, dass ihr hier irgendwas hier oben im Sichtfeld habt, gerade auf der Rennstrecke, wenn ihr irgendwie in Schräglage seid. Da braucht ihr euch keine Sorgen machen, da ist Suomi auch einer der Marktführer, was das Sichtfeld angeht. Genau. So, das war es jetzt auch schon mit dem Video. Wie gesagt, ich hoffe, der Helm gefällt euch. Schreibt es, wie gesagt, gerne in die Kommentare. Mich würde es wirklich interessieren, was ihr sagt, wie ihr den Helm findet. Ich finde den wirklich super. Ich glaube, ich habe es jetzt 8-mal gesagt. Ist übrigens von Drudi Performance. Wer Drudi nicht kennt, das ist auch der Rossi seine ganzen Helme macht. Genau, also kein Wunder, dass er hier so hübsch geworden ist. Genau. Dann bedanke ich mich auf jeden Fall fürs Zuschauen. Ich hoffe, euch hat es gefallen. Daumen nach oben geben, falls ja. Gerne auch in die Kommentare irgendwie schreiben, wenn ihr irgendwie Feedback habt oder irgendwas anderes noch sehen wollt oder irgendeinen anderen Helm reviewed haben wollt. Auch gerne in die Kommentare schreiben. Ich versuche euch auf jeden Fall den Wunsch zu ermöglichen. Dann bedanke ich mich auf jeden Fall fürs Zuschauen. Ich würde sagen, wir sehen uns beim nächsten Video. Jetzt kommen noch Cinematic Clips. Das heißt, dranbleiben, falls ihr den noch so ein bisschen ein paar schöne Aufnahmen sehen wollt. Und wenn nicht, würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video. Danke fürs Zuschauen. Ciao, ciao. Tell me, have we met on a night out or something better that instead I'ma find out, heard it from a friend that you spent and you're running now, take it now. Tell me, have we met on a night out or something better that instead I'ma find out, messages you sent to an end, you're hiding now, why the doubt? Tell me, have we met on a night out or something better that instead I'ma find out, heard it from a friend that you spent and you're running now, take it now. Tell me, have we met on a night out or something better that instead I'ma find out, messages you sent to an end, you're hiding now, why the doubt? Tell me, have we met? Heard it from a friend.